Chor der Kahlköpfe Wir armen Kahlköpfe sind gar nicht so dumm. Wir haben kein Haar mehr und wissen warum. Viel garstige Stunden im wandelnden Jahr, die warfen uns borstige Kletten ins Haar. Wir zupften und trupften mit W und mit Ach. Wir zogen die Kletten, die Locke kam nach. Ach, ja, garstige Stunden, die rupften uns sehr, doch nahmen die Guten uns leider noch mehr. Die heimlichen Süßen, die Rosenbegrenzt, Bachantisch den schäumenden Becher kredenzt, Die haben, hingaukelnd ums trunkene Haupt, uns schmeichelnd und schelmisch die Locken geraubt. Verweht sind die Rosen, der Winter will nahen. Wir müssen schon wieder ne Pelzkappe haren. Wir fasten vor Ärger uns gerne beim Schopf und finden... Kein einziges Härchen am Kopf. Verweht das Zellen. Verweht das Zellen ist die Rosenbegrenze. Vielen Dank.